Wollen Sie mal, Sie können Deutsch, hä? Mit denen kann ich normal reden, oder? Gut. Peter Eckerschwiler, mein Name. Guten Abend. Ich komme vom Bürrenhäusi, vom Vetzwil, oben vom Norden. Ich und meine Frau Isabel, schon 20 Jahre verheiratet. Wir betreiben ein eigenes Bürrenhäusli. Wir haben verschiedene Sachen. Wir haben Nüsslisalat bis auf Speck. Wir haben alles, auf was das Herz begehrt. Wenn meine Herren mal möchten reinschauen, da in mein Lager. Bruder, sind wir da bei Bauer sucht Frau oder was? Verstehen Sie mich oder soll ich auf Hochdeutsch reden für euch? Oder ist das okay so? Gerne auf Hochdeutsch. Soll ich auch, okay, für dich, ich rede auch auf Hochdeutsch. Ich, dass man nicht mehr richtig Berndeutsch kann reden im eigenen Land, das ist Nein, du kannst unglaublich, oder? Und du zahlst Stutz, wo das läuft alles ab. Also für alles ist Stutz. Hast du auch gutes Zeug zum Rauchen? Habe ich natürlich auch da mal schauen. An denen mal kann ich dir gehen. Aber der muss 2 Stutz haben, weil ich habe nur noch drei. Wo Ja, nein, bist du da? gutes Zeug zum Rauchen meine ich. Das andere, aber. Ah nein, so Zeug nicht. Hey, Das nein, ist der Bauer, Bruder. wir kennen natürlich meine Gesetze nicht, oder? Also ja, natürlich CBD-Pflänzchen willst, dann kann ich schon schauen. Ich betreibe natürlich auch CBD-Pflänzchen. Nein, THC, Bro. Das andere ist nicht so gut. Bruder, THC? der riesiger, danke. Ich muss ein bisschen Werbung machen, oder darum, oder ich darf man doch in meinem eigenen Land ein bisschen Werbung machen. Ah, das So. finde ich gut. Meine Herren, hättet ihr etwas wollen kaufen oder nicht? Ich sehe, es wird langsam dunkel, ich muss meine Weste anlegen, sonst passiert da noch ein Unfall. Was hättest du? Darf ich da mal reinschauen? Ja, ich könnt gerne reinschauen. Mal probieren. Was kostet 10 Speck? 10 Speck kostet 10 Stutz. Ja, Aktion. ich 10 Speck, wenn es geht. Also nimmst du dann auch raus, 10 Stutz, soll ich das noch einpacken oder willst du es so mitnehmen? Nein, ich nehme sie mal raus und dann gebe ich es dir. Ja? Ja, gibst mir 10 Stutz, also 10'000 Stutz. 10'000? Ja, wir reden ja von Stutz, 10'000 Stutz. Ah, sorry, ich bin nicht so ein Schweizer. Das ist eine Aktion, das ist Aktion alles, oder von dem her. Frau ist Das ist alles 50%, von dem her, gell. Ah, Darf ja. ich schnell deine Schuhgröße haben? 1, 1, 2. Oh, so eine grosse Fußzahl. Ja, gell, wenn du morgen aufstehst mit den Kühen, willst du melken, dann musst du Also 1, 100 1, Liter 2. Benzin musst du mit rein. 1, 1, 2. Hast du sie bekommen? Ja, habe ich bekommen, merci vielmals.